Lautes Dröhnen von Motoren, fröhliches Kinderlachen und interessierte Stimmen von Eltern waren am vergangenen Wochenende auf dem Hummelberg in Schönebeck zu hören. Hier fand am Samstag das Sommerfest des Motorsportclubs Schönebeck statt. Zahlreiche Gäste, Interessierte und Freunde nutzten die Möglichkeit, beim Tag der offenen Tür den Motorradgeländesport näher kennenzulernen und auszuprobieren. Vor allem Kinderherzen ließ der MSC Schönebeck höher schlagen. Denn für viele der 34 Mädchen und Jungen aus Schönebeck war es das erste Mal, dass sie mit einem Motorrad in Berührung kamen. Die Sicherheit und Betreuung der Kids auf 4 Kindermotorrädern und einem Kinderquad stellten 3 Trainer sicher. Dabei war es nicht nur wichtig, die Schutzkleidung richtig anzuziehen, sondern auch die Funktionsweise der Kindermotorräder wurde zu Beginn genau erklärt und gezeigt. Nach anfänglichem Zögern waren viele der Kinder schnell eins mit dem Motorrad oder Quad und waren nur schwer wieder vom Fahren abzubringen. Die Freude und Spaß am Fahren waren den Jungen und Mädchen ins Gesicht geschrieben. Die Eltern konnten den Kids beim Rundendrehen zuschauen oder sich in persönlichen Gesprächen über den Umfang und Eintritt in diesen Motorsport informieren. Denn der ein oder andere Nachwuchs kann sich nach dem Probefahren vorstellen, künftig seine Hobbyinteressen in Richtung Motocross auszurichten. Die Kinder konnten sich am Samstag beim Sommerfest des MSC Schönebecks ausprobieren und für die Erwachsenen gab es beim Training der Vereinsmitglieder einige Sprünge zu bestaunen und auch etwas Staub wehte dem einen oder anderen um die Nase. Nach den schweißtreibenden Aktivitäten lud stimmungsvolle Musik groß und klein am Bierwagen, Holzkohlegrill und Kuchenbazar zum Erholen ein. Der Vorsitzende des MSC Schönebeck, Guido Lichtenberg, freut sich über diesen erfolgreichen Tag. Sein Dank gehe nicht nur an alle mitwirkenden Vereinsmitglieder, sondern auch an die zahlreichen Unterstützer dieser Benefizaktion. Alle Einnahmen werden dem Kinderhospiz der Pfeifferschen Stiftungen in Magdeburg gespendet.